Milo in Fribourg küsst. Der Clickbait ist da und wo Clickbait ist, da ist auch der Adi Totoro. Rein da. Pipos, wir sind auf dem Weg auf Fribourg. Treffen Pipos, Digga. Alle auf YouTube denken sich so, was ist Pipo, Digga? Compost Content und Nicola Probst und Mrs. Fluffle. Moin Elia. Halt dein Maul. Yes. We see you in Fribourg. Ich kann euch schnell vorwarnen, bevor ihr den Vlog schaut. Es ist nicht ein wirklicher Vlog. Ich habe euch einfach durch den ganzen Tag mitgenommen. Es ist ein bisschen alles ein bisschen random, aber trotzdem lustig. Okay, danke vielmals für die Warnung. Sonst hätte ich das Video nicht können schauen. Das ist Mara. Sag hallo. Hola. Stell dich vor. Ja, call me daddy, Digga. Das ist Julia. Oh nee, ey, wirklich ein Video, nur mehr Spaß, Digga. Ich schaue das Video 30 Sekunden und ich habe keinen Bock mehr, Digga. Oh nein, belastet. Stell dich vor. Ich bin Julia. Hallo zusammen, liebe Freunde. Hallo Xenia. Digga, die haben sich ja alle getroffen, Mann. Das ist insane. Corona Spreader Party. Nicola. No, nee, jetzt ist auch noch der Nicola dabei, Digga. Jetzt ist der Punkt gekommen, wo ich das Video. Ich könnte wieder das Video beenden, Digga. Sag's, es ist, Mann. Ich könnte das Video beenden. Aber wir bleiben drin. Stell dich vor. Für die Leute, die den Nicola nicht kennen, besser ist es. Hallo Papi. Ich hab keinen Bock in diesem Video. Ey. Also warte, ich kann etwas sagen. Okay. Ihr habt. Oh mein Gott, das ist cringe. Ihr habt euch eine Aufgabe stellen. Oh mein Gott, ist es cringe. Call me daddy. Instagram. Und sind ganz coole Aufgaben gekommen. Papa. Zum Beispiel strangulieren. Nicola, Was ist strangulieren, Digga? Strangulieren. Digga, niemand weiss, Chat, was ist strangulieren? Jemand hat noch geschrieben, gebt jedem einen Franken, der durchläuft. Das hat Alin schon gemacht. Was? Mara redet Französisch. Je suis baguette. Jemand hat geschrieben, Bonjour, je m'appelle Adrien. Je m'appelle Adrien. Ein Doku machen über eine Austrocknung. Oh nee. Herzlich willkommen bei Netz Natur. Heute geht es um eine gemeine Tank. Digga, so geht das nicht mit Netznatur. Netznatur ist so. Netznatur ist so, Chat. Das ist ein Frosch. Er lebt in seinem putzigen kleinen Häuschen neben dem Teich. Der Frosch kommt einmal am Tag raus und wir von SRF Netznatur haben mit unseren Spezialkameras den Frosch können einfangen. Kommen Sie mit auf eine Reise, wo Sie so noch nie gesehen haben. Es kann nicht anders sein. Boring. Live und direkt vom Teich. Der Andreas Moser. Alter, so weird. Don't appreciate that. Please, no photos, no photos, Das ist please. genau der, der immer will gefilmt werden. Ja. Kannst du mich heute filmen? Ja. Fribourg. Ja. Er hat geschrieben, den Maelo besuchen, aber auf den haben wir leider absolut keinen Bock, oder? Ich glaube, es ist eh so gewesen, dass der Milo keinen Bock hatte auf sie. Also ich bin auch nicht total. Nein, Digga! Was ist das für ein Vlog? Okay, komm. Ich mache Präsentationen auf TikTok. Anstatt Döner haben wir Mac bestellt. Mit dem Milo Döner essen und danach küssen. Also. Okay, aber Milo? Statement, Digga. Was? Der Milo küsst seine Freundin. Es ist insane, Chat. Es ist so ein schlechter. Ne, ich muss mir schnell Props geben an Milo und seine Freundin im Fall. Der Milo und seine Freundin, das sind so Menschen, mit denen kannst du chillen. Obwohl sie zusammen sind, Digga. Es ist wirklich so, es ist wirklich so mega gemütlich, weil ich hasse so Bärli, wo du so draussen bist und die müssen sich dann immer so gegenseitig zeigen, dass sie sich lieben, Digga. Es gibt nichts Cringes als so Bärli, was sich müssen zeigen, dass sie das Bärli sind. Aber Digga, man, das hasse ich, man. Weißt du, du würdest vielleicht nicht mal merken, dass die das Bärli sind, aber finde ich easy, Digga, man. So, viel besser als so ein Bärli, wo immer rumknutscht. Drum, Maela und Freundin, die machen das gut. Die haben eine gute Beziehung, kann ich jetzt wieder sagen, ja. Echter Fribourg-Führer. Das ist der Ärger im Bauch. So, jetzt kommen wir da. Was willst du von mir, Nicola? Nichts. Willst du ein paar Abonnenten, hä? Ja, ich will ein paar Abonnenten. Lass meine Kamera. Wir produzieren nur Content. Montana Black getroffen. Mal, können sich unsere Zuschauer küssen? Können wir das bitte machen? Ja, so gut. Also, romantische Musik, warte, romantische Musik. Wir sind by the way. Wrap it up. Wieder auf der Rückfahrt auf Zürich. Ist es Wrap it up! ein nicer Tag, ein langer Tag für uns. Wir sind jetzt 2 Stunden fahren. Denkst du, Ah. du kannst so Ah. Ja. chillig heimfahren und nachher bist du im Stau. Ich bin jetzt wieder die, es ist 20 ab 9. Ich kann noch sagen, dass es ein mega nicer Tag war. Und es ist so crazy, dass die Leute, die ich vom Internet kenne quasi, dass es so normal war, die zu treffen, als hätte ich sie schon mal gesehen. So, du kennst sie vom Internet und sie sind genauso in echt. Ich habe mega Freude, dass ich so Da kann ich nicht zustimmen. Weil ich bin in echt wirklich sehr arrogant. Chat. Das müsst ihr auch wissen. Wenn ihr mich trefft, dann schallert es links und rechts. Und wenn ich am Essen bin, dann will ich nicht angesprochen werden. Tolle Menschen dürfen kennen. Wirklich, I'm blessed. Kuss an jeden von euch, der dabei war. Und ihr findet natürlich von Kuss vor allem an die Freundin von Maelo. allen Kanälen unten in der Bio. Und Xenia, du machst ja kein YouTube, auch ein Special Dank an dich, Adi ist in Real Life komplett anders, nur eine Rolle. Es ist, Chat, it is what it is. Dass du mich gefahren hast. Ehre. Abonniert Kuss Ayla. Kuss. Und die werden ins Paradies kommen mit 17 Jungfrauen. Memo. Ja, und eine von diesen Jungfrauen ist der Nicola Probst selber. Ja. Scheiß Vlog gewesen. Rotz Video, Digga. My heart just got stuck between these loops. My mind got